Warum sind deutsche Serien so schlecht und können global nicht mithalten? Immer mehr Menschen sehen sich hochwertige Serien an. Die Auswahl ist riesig und auch Produzenten haben den Trend erkannt. Während früher noch Kosten gespart wurden, setzt man heute auf Qualität, und zwar in allen Bereichen. Schaut man sich dagegen deutsche Serien an, schlägt man oft die Hände über den Kopf zusammen und fragt sich dann, warum sollte man sich das antun? Was haben sie sich dabei nur gedacht? Sie sind lieblos, langweilig und einfach nur schlecht. Komödien sind nicht witzig, Krimis sind wie zäher Kaugummi und Actionserien wie eine alte Kompaktkassette. Heute möchte ich darauf eingehen, warum deutsche Serien einfach nur schlecht sind und mit internationalen Serien nicht mithalten können. Ja, es mag vielleicht ein paar Ausnahmen geben, aber die sind wirklich rar und man kann sie an einer Hand abzählen. Es gibt ja Leute, die deutsche Serien lieben und das ist auch gut so. Geschmäcker sind ja bekanntlich verschieden. Doch warum werden deutsche Serien so gelobt, obwohl sie im internationalen Vergleich schlecht sind? Warum sollte man sich mit einer Tiefkühlpizza zufrieden geben, wenn man sich auch für denselben Preis eine frische Pizza backen kann? Hier gibt es 3 gute Gründe. Erstens, es wird schwer loszulassen, wenn man erst einmal in die Serie eingetaucht ist. Man möchte mitreden können und hat auch Angst, etwas zu verpassen. Zweitens, man kennt nichts Besseres und gibt sich daher mit Mittelmaß zufrieden. Und drittens, man hat zwar von den neuen guten Serien schon etwas gehört, steigt aber nicht ein, weil man dann von vorne anfangen muss, um den Faden nicht zu verlieren und man dazu weder die Lust noch die Zeit hat. Warum sind deutsche Serien so schlecht? Was machen andere Länder besser? Und was kann Deutschland dazu beitragen, um international durchzustarten? Schauen wir uns erst einmal die Gründe genauer an. Also als erstes haben wir das Budget. Egal was auch aus Deutschland kommt, es wird oft gespart. Langfristig wird sich das natürlich bitter rechnen. Lieber bringt man weniger Serien heraus, dafür welche mit viel Tiefe und Qualität. Man braucht Geld für Kulissen, Musik, für Kostüme, für Requisiten, für Effekte, Maske, Make-up, guter Ton und Kameraleute, Filmeditoren, Standleute, Schauspieler, Double, Fahrzeuge, Drehgenehmigungen, Marketing, Drehbuchautoren und viele mehr. Wer an allen Ecken und Kanten spart, braucht sich später nicht über das Ergebnis wundern. Das braucht man ja auch nicht, geben die ganzen großen Serienspielen auch nicht für alle Folgen zig Millionen aus. Ausnahmen bestätigen natürlich die Regel. Man kann auch mit wenig bekannten Schauspielern eine erfolgreiche und vor allem gute Serie auf die Beine stellen. Erfolgreiche Serien aus den USA machen es oft sehr gut. Die meiste Kohle geht ja für sehr aufwendige Szenen drauf. Die sind gut durchdacht platziert. Dazwischen wird die Handlung aufgebaut und ein paar Nebenschauplätze gezeigt. Das mag zwar auch nicht gerade billig sein, aber hier spart man sich zumindest das Geld für große Schlachten oder sehr aufwendige Szenen. Schaut man sich deutsche Serien an, vermisst man oft den Spannungsbogen. Man dümpelt so dahin, bewegt sich nicht vom Fleck. Ich vermisse hier die Liebe am Detail, das Streben nach Perfektion. Wenn etwas nur gut ist, ist es nicht perfekt. Stanley Kubrick hat die Türszene aus Shining mit Jack Nicholson 127 Mal gedreht, bekam sogar dafür einen Eintrag ins Guinness-Buch der Rekorde. Ja, damit bringt man vielleicht die Schauspieler zur Weißglut, aber man möchte ja auch am Ende ein perfektes Ergebnis haben. Hier fehlt mir einfach der Biss. Gute Drehbuchautoren sind in Deutschland eher rar. Das liegt unter anderem daran, dass sie schlechter bezahlt werden und weniger gefördert werden als in den USA. Ein guter Drehbuchautor ist aber sein Geld wert. Sind die Dialoge schlecht formuliert? Haben die Figuren zu wenig Tiefe, die Handlung Schwachstellen und das Setting den Charme von einem stinkenden Bahnhofsklo? Bringt einem auch der beste Schauspieler nichts. Ein guter Schauspieler
kann vielleicht aus einem schlechten Film einen halbwegs sehenswerten Film machen, aber kein Meisterwerk. Ein Meisterwerk liefert etwas Neues, fesselt von Anfang bis Ende. Und ja, ich weiß, deutsche Schauspieler halten sich immer für die Allergrößten, doch in Wirklichkeit sind die meisten einfach nur schlecht. Zumindest wenn man sie mit ganz großen Namen vergleicht. Einen Bruce Willis bringt man sofort mit Actionfilmen in Verbindung. Einen Christian Bale mit Charakterrollen und einen Eddie Murphy mit Komödien. Fragt man jedoch außerhalb Europas jemanden nach einem bestimmten deutschen Schauspieler, kommen sie ins Grübeln und können nur wenige Namen nennen. Selbstüberschätzung ist ihr zweiter Vorname. Oft hat man das Gefühl, als würde in jeder Serie derselbe Schauspieler auftauchen, der immer dieselbe Rolle spielt. Ganz gleich, ob es sich dabei um eine Komödie oder ein Drama handelt. Warum nicht häufiger Leuten eine Chance geben, die keine Schauspielschule besucht haben? Es kann ruhig mehr offene Castings geben. Man kann auch mehr Wettbewerbe veranstalten oder direkt vor Ort nach bestimmten Leuten suchen, die für die Rolle perfekt geeignet wären. Derjenige muss dann keine Schauspielausbildung absolviert haben, sondern einfach überzeugen. Er sollte optisch zu der Rolle passen, aber sie auch überzeugend spielen können. Jemand, der zum Beispiel 20 Jahre als Museumswärter gearbeitet hat, sollte auch mit der Rolle als Museumswärter keine großen Probleme haben. Natürlich sollte er auch die perfekte Besetzung für die Rolle sein, aber das kann man ja auch in einem Casting herausfinden. Außerdem ist es billiger, jemanden als Museumswärter für eine Rolle zu casten, der schon einmal als Museumswärter gearbeitet hat, als Millionen für einen berühmten Schauspieler zu zahlen, der nur ein paar Tage bei einem Museum aushilft, um einen Museumswärter zu spielen. Und ein guter Schauspieler macht noch lange keinen guten Film aus und auch keine gute Serie. Das Geld kann man dann an anderer Stelle ausgeben. Man kann sich in Deutschland oft keine berühmten Schauspieler leisten, die mehrere hunderttausende Euro Gage pro Folge bekommen. Ja, das braucht man ja auch nicht. Aber man kann zumindest nach neuen und aufstrebenden Gesichtern Ausschau halten. Dazu bräuchte man mehr Talentscouts. Möchte man Geld sparen, kann man auch gute Schauspieler aus Europa für eine Serie gewinnen bzw. engagieren. Wenn der x-fachste Krimi im Fernsehen ausgestrahlt wird, oder eine neue Komödie uns vorgestellt wird, fragen wir uns auch, ob ihnen nichts Besseres eingefallen ist. Die Konkurrenz ist groß und die Leute wollen ihre Zeit nicht mit etwas Langweiligem herumschlagen. Wo sind hier neue Ideen? Was machen Serien aus dem Ausland besser? Es liegt nicht nur am Geld, sondern auch an den Ideen. Man wagt sich auch mal an neue Themen heran und stellt nicht die Frage, ob etwas umgesetzt werden kann, sondern nur wie und wann. Bei Dexter hat man zum Beispiel einen sympathischen Mörder, der als Forensiker in der Blutspurenanalyse arbeitet und nachts Verbrecher zur Strecke bringt. Vikings zeigt das Leben der Wikinger. Man hat tolle Kostüme, Schauspieler, tolle Schlachten und auch eine interessante Story, die über Ragnar Lodbrok und seine Söhne handelt. Was ist mit der Handret? 100 Jugendliche werden auf die Erde geschickt, um herauszufinden, ob sie nach einer Nuklearkatastrophe noch bewohnbar ist. The Walking Dead hatte zwar in letzter Zeit einen Zuschauerrückgang zu verzeichnen, hat aber dennoch eine große Fangemeinde. Das liegt unter anderem auch an den Schauspielern, an den Comics, an dem Marketing, aber auch an den Zombies und der Brutalität. Wer liebt denn keine Zombies? Bei der Sitcom King of Queens dreht sich die Story um einen Paketfahrer und einen alten Mann, der im Keller lebt. Also besser geht es einfach nicht. Und Mysteries Mermaids haben wir eine Serie mit gefräßigen Meerjungfrauen. In Black Sails geht es um Piraten. Man kann noch viel mehr aufzählen, aber das würde sonst den Rahmen sprengen. Es wäre schön, wenn Deutschland hier etwas selbstbewusster auftreten würde und auch mal etwas riskiert. Man hat so viele Möglichkeiten.
Warum nutzt man sie nicht einfach? In Europa zog die Serie J. Scott viele in seinen Bann. Die Serie ist sehr spannend und auch wegen den Parasiten und der Kulisse etwas ganz Besonderes. Auch die Millennium-Trilogie von Stieg Larsson mit Naomi Rapace und Michael Nyqvist kam in Europa sehr gut an. In Frankreich brachte die Miniserie Stadt ohne Namen heraus. Aber auch die Miniserie Untertaucht in Schwarz-Weiß-Optik war sehr spannend. Occupied war eine spannende Thriller-Serie. Belgien brachte mit Zimmer 108 eine spannende Miniserie heraus. Eine junge Frau wird ermordet und hilft dabei, den Mord aufzuklären. Und in Italien, ja, die brachten die geniale Mafia-Serie Gomorra heraus. Und in Deutschland, wer interessiert sich für Klempner, Camper, Ämter, Kliniken, Kreuzfahrtschiffe, für die Burgalm oder für Lehrer, wenn man schon keine neuen Themen hat? Warum verpackt man nicht alles in ein neues Gewand? Nehmen wir Gefängnisserien. Hier gab es ja Hinter Gittern, der Frauenknast. Im Vergleich zu anderen deutschen Serien brachte es die Serie auf 403 Folgen in 16 Staffeln. Das ist eine beachtliche Leistung. War die Serie auch bei vielen Zuschauern beliebt. Doch wenn man die Serie jetzt mit großen Nummern wie Orange is the New Black oder sogar Prison Break vergleicht, ist dies noch eine andere Hausnummer. Auch gibt es schon viele Ärzte-Serien. Wer sich zu oft in Krankenhäusern aufhält, wird selbst krank. Manche Ärzte-Serien sind durchaus unterhaltsam und sehenswert. Aber dazu zähle ich auch nicht deutsche Serien. Man hat weder eine Ärztekomödie wie die Scrubs, die Anfänger, Dr. House oder einen Good Doctor mit Freddy Heimer. Und zu den Komödien. Welche gute Comedy-Serie aus Deutschland haben wir, die mit ausländischen Sitcoms wie King of Queens, Big Bang Theory, eine schrecklich nette Familie mithalten kann? Nur um mal ein paar zu nennen. Kaum ein Witz zündet bei deutschen Comedy-Serien. Vielleicht sollten sich die Macher einmal öfters Mr. Bean anschauen. Auch gibt es im deutschsprachigen Raum keine guten Zeichentrickserien. Ja, man kann höchstens noch, als die Tiere den Wald verließen, nennen. Warum nicht hier darauf aufbauen und an etwas ganz Großen arbeiten? Und da kommt der Talentscout wieder ins Spiel. Kann man nicht einen Zeichentrickwettbewerb veranstalten? Die Besten haben die Chance, einen lukrativen Job als Zeichner für eine Fernsehserie zu bekommen. Möglichkeiten würde es ja einige geben. Auch an der Umsetzung hapert es ein wenig. Das liegt nicht nur an der Atmosphäre, sondern teilweise auch am Schnitt, am Setting, am Stil. Hier kann man einfach mal wilder sein, mehr wagen, einen besonderen Look kreieren, etwas Neues schaffen und mutiger sein. Man möchte vieles nicht angedeutet bekommen, sondern auch gezeigt bekommen. Man kann auch verschiedene Genres und Elemente miteinander verbinden, damit etwas Einzigartiges entsteht. So haben viele Filmemacher ihren eigenen Stil geschaffen. Sie halten sich an keine Regeln, sondern stellen einfach alles auf den Kopf. Sie sehen ihr Werk als ein Kunstwerk an. Eine Kunst, in der man sich verlieren und seiner Fantasie freien Lauf lassen kann. Sie erzählen Geschichten rückwärts, bringen Abstruses hinein oder verschachteln alles so sehr, dass man sich mehrmals fragen muss, worum es eigentlich geht oder was jetzt schon wieder passiert ist. Man versteht vieles auf den ersten Blick nicht, aber genau das macht es ja so spannend. Man unterhält sich mit Freunden darüber, tauscht sich in Foren aus und wartet schon gespannt auf die nächste Folge. Und man muss nicht immer alle Staffeln miteinander verknüpfen, um eine gute Serie zu schaffen. Beste Beispiele sind hier zum Beispiel Fargo und American Horror Story. Jede Staffel zeigt hier eine in sich abgeschlossene Handlung. Was für Serien wären für den deutschen Markt gut? Das muss man sich immer fragen.
Was würde ankommen, was kann man machen und vor allem wie und wann. Gute Serien müssen nicht immer teuer sein. Es kommt natürlich auch darauf an, was für Serien man machen möchte. Serien mit großen Schlachten, besonderen Effekten sind natürlich teurer als normale Serien. In Europa haben wir aber auch gute Kulissen, die man für Serien nutzen kann. So wie zum Beispiel es die Macher von Game of Thrones oder Vikings getan haben. Und nein, die schöne Landschaft sollte man nicht für eine weitere Heimatserie zur Verfügung stellen. Man kann auch die schöne Landschaft nutzen, um eine Abenteuerserie herauszubringen. Was hat noch niemand gemacht? Was kann durch die Decke gehen? Die Frage muss man sich immer wieder stellen, wenn man eine neue Serie herausbringen will, die erfolgreich ist, ähnlich wie es ausländische Produktionsstätten tun. Man kann Serien über Fabelwesen herausbringen. Ein Fabelwesen ist in Deutschland sehr beliebt. Ein kleiner Tipp: Tom Cruise ergatterte Anfang der 80er Jahre eine Rolle für einen kleinen Märchenfilm. Warum nicht eine Mischung aus Märchen und Horror herausbringen? Man kann eine Abenteuerserie über ein ausgestorbenes Tier herausbringen. Man kann auch Serien herausbringen, die auf wahren Begebenheiten beruhen. So wie zum Beispiel die Geschichte über den Serienkiller John Wayne Gacy, der als Clown auf Kindergeburtstagen auftrat, um an seine späteren Opfer zu kommen, um sie kennenzulernen. Und man kann auch Geschichten von Männern erzählen, die in der Antarktis um ihr Überleben kämpfen. Man kann eine Serie herausbringen, die unterschiedliche Horrorfiguren in einer Serie vereint oder eine neue Horrorfigur zum Leben erwecken. Da müssen sich die Spezialisten einmal zusammensitzen und sich die Frage stellen, vor was fürchten sich viele Menschen? Gibt es etwas, das man noch nicht hatte? Wie wäre eine Serie, wo man immer nach 10 Folgen die Fans darüber abstimmen lässt, was als nächstes passiert? Von den Produzenten werden dann 3 Vorschläge gemacht. Der Vorschlag mit den meisten Stimmen wird dann umgesetzt. Zum Beispiel kann man bei einer Horrorserie die Frage stellen, welche Hauptfigur als nächstes sterben soll. Wie die Abstimmung ausgegangen ist, erfahren die Zuschauer dann erst, sobald die Folge ausgestrahlt wurde. Der Zuschauer hat aber immer das Gefühl, ein wenig in die Serie eingreifen zu können. Man kann eine Serie über ein Schlaraffenland machen. Für viele Nasch-Fans wäre das natürlich ein Hochgenuss und bei jeder Folge würde einem das Wasser im Munde zusammenlaufen. Zeigt mal eine Serie, die in der Kanalisation spielt. Oder wie wäre eine Serie über eine Vampirfamilie, die neben einer Knoblauchfabrik wohnt? Man kann auch eine Horrorserie über einen Vergnügungspark machen. Oder wie wäre es mit einer Serie, die auf einem kleinen Stück Land spielt? Dort streiten sich mehrere Familien um die letzten Wasservorräte. Hier kann man auf einen Konflikt aufbauen. Und außerdem, warum dreht man nicht eine Serie komplett in 3D? Das würde einem neue Möglichkeiten ermöglichen. Und eine 3D-Serie wäre sicherlich ein Spaß für die ganze Familie. Man kann die Serie dann entweder zu Hause genießen oder Kinos strahlen dann immer wieder einzelne Folgen aus. Die Kinos könnten dann auch 3D-Serien zeigen und zum Beispiel extra für die Serie bestimmte Kinokarten herausgeben. Eine Art Serienpass. Man kann die Serie auf großer Leinwand in 3D genießen, bekommt bei jeder Vorstellung, die man besucht, ein Getränk gratis und etwas zu knabbern. Nachos mit Käsesoße oder Popcorn und die Kosten hängen dann davon ab, ob man jetzt einen 3, 6, 9 oder 12-monatigen Serienpass hat. Kinos wären so in der Lage, nicht nur mit Filmen Geld zu verdienen, sondern auch mit tollen Serien. Die 3D-Serien muss man dann natürlich erst produzieren. Aber ich kann mir durchaus vorstellen, dass es hier einen großen Markt gibt. Egal was von deutscher Seite auch demnächst kommen mag. Es kann ja noch besser werden. Die Menschen da draußen wollen eine Show. Sie wollen unterhalten werden. Ganz gleich, was für ein Genre sie mögen. Es muss aber gut umgesetzt sein, weil der Serienmarkt hart umkämpft ist und die Konkurrenz auch nicht schläft. Falls euch mein Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Like freuen. Wenn ihr meinen Kanal abonniert, verpasst ihr auch keine Videos mehr. Tapper und Flopper präsentiert.